Krieg bleibt immer gleich. Und somit grüß dich zurück zu Fallout 4. Wie du siehst, dort vorne wartet schon übles Gegner-Gedingensbumst und das werden wir uns jetzt gleich mal schnappen und holen und Dingensbums. Ja, eh schon wissen, um was geht. Wow, Mädel, du bist eine richtige Knalltüte. Weitere Feindseligkeiten sind nicht empfehlenswert. Doch, grad jetzt. Probieren wir was anderes. Deine Taten könnten Verletzungen zur Folge haben. Boah. Ja, ich weiß, die Bostoner Innenstadt is a Albtraum. So. Her damit. Wir müssen jetzt diesen Jungen suchen. Wo ist der? Ich weiß nur, dass der da vorn irgendwo am Strand ist. Aber werden wir wieder müssen spielen mit den Einstellungen. Ja, leider. Aber ist egal, ich will mich jetzt nicht wieder ärgern. Ich würd's einfach einmal spielen. Genau. Sei vorsichtig. Gewalttätige Auseinandersetzungen können eine Vielzahl von Verletzungen zur Folge haben. Natürlich, wie immer. Aber Curie, ich bin stolz, dass ich dich dabei hab, dass du mich dran immer wieder erinnerst. So, jetzt haben wir alles mit. Passt. Wo war dieser Junge? Hier vielleicht. Puh! Nö. Warte mal, da ist was, schau. Angel! Fehlt eigentlich nur mehr, dass man mit dem Spiel angeln kann. Naja, in Fallout 6 dann. Wer weiß, ob mich bis dato Gaming dann überhaupt noch interessiert. Das kann ich ehrlich gesagt noch nicht versprechen. Da ist er. Donny. Ich frage mich, ob's da draußen noch andere Seeungeheuer gibt. Genau, da müssen wir jetzt da umschwimmen. Hätt ich schon mal erwähnt, dass ich diese kleinen Hafenecken immens liebe. Da ist es. Die Mission hab ich erst ein- oder zweimal gemacht. Aber da kriegen wir, glaub ich, irgendwas. Hey, warte mal. Das U-Boot funktioniert noch. Ein bisschen. Hey, wie Du kannst mir helfen, meine Süße, wenn du das alles bitte nimmst, was ich dir jetzt gib. Damit würdest du mir, ja, einen immensen Auftrag erfüllen. Bin gespannt, wie viel sie tragen kann. Willst du etwas von mir? Du, derweil net, danke. Das nehmen wir uns alles mit später. Ich hab dich am Dock mit Junge reden und hier rausschwimmen sehen. Du bist fähig, aber keine Gefahr. Nein, kommst du in Hilfe? Frieden? Keine. Wer bist du? Wer bist du? Zhao, Captain von chinesischer Marine. Ich fahre Yangtze 31. Mein Chanting. U-Boot. Mein schönes Boot. Über mich kannst du von mir aus schlecht reden. Aber nicht über meine Yangtze. Behandle sie mit Respekt. Was machst du hier? Der Krieg ist vorbei. Lange. Und auf meiner Yangtze ist kein Bao, nein, Schatz. Nichts zum Plündern. Wie lange hast du gewartet? Bist du etwa seit 200 Jahren hier? So lange schon. Ja, sieht so aus. Vor langer Zeit, nach großem Feuer, Yangtze lief auf Mine auf. Mein Chanting hat es kaum in Hafen geschafft. Stadt war schon zerstört. Nur wenige haben uns bemerkt. Und noch weniger hat's interessiert. Zu viel Tongko. Du bist gutes Hsing Yun für mich. Ich brauche Hilfe, weißt du. Yangtze ist nicht seetauglich. Hilfst du mir bei Reparatur? Ich stehe dir zu Diensten. Ha! Ja, danke, Che, mein Freund. Aber erstes Problem. Yangtze hat keinen Strom. Aber wenn wir Reaktor zum Laufen kriegen, hätten wir genug. Da ist Dämpferspule kaputt. Schwerer Schaden. Ich brauche neue Spule. Ich habe Informationen. Geheim, aus Krieg. Dämpferspulen gibt's bei Saugus Iron Works. Was ist mit dem Kernbrennstoff? Ich habe eine Idee, aber erst Dämpferspule. Ich hab die Dämpferspule von Saugus bereits. Ha, das Schicksal meint es wohl gut mit uns. Jetzt brauchen wir nur noch Kernbrennstoff. Bin bereit. Nächster Schritt scheint einfach. Aber täusch dich nicht. Vor 200 Jahren habe ich alle Atomraketen von Yangtze abgefeuert, wie befohlen. 200 Jahre habe ich mit Schuld gelebt, mit Scham. So viel Tod, so viel Bei. Aber eine Rakete ist nicht gestartet. Geh nach unten, entferne Sprengkopf und bring ihn mir. Ich kümmere mich drum. Ich bewundere deinen Mut. Während du Sprengkopf holst, ich bereite Reaktor vor. Aber jetzt muss ich dich warnen. Da ist Gefahr. Huichin, alte Männer, noch da unten. Sie sind nicht okay wie ihr Captain. Schlimmer. Sie tun mir nichts, aber dich töten sie. Ich kann sie nicht töten. Sie sind meine Männer, meine Familie. Jiading, wir alle. Aber du musst tun, was du tun musst. Natürlich, wie immer. Töten. Was für Wunder die Menschen erschaffen können, wenn sie nicht gerade dabei sind, sich gegenseitig zu töten. Tja, diese Aussage von Curie solltest du dir mal zu Herzen nehmen. Oder sollte sich die Menschheit mal zu Herzen nehmen. So intelligent wir auch glauben, dass wir sind, sind wir doch in zwei Dingen sehr gut. Uns selbst abzuschlachten und uns gegenseitig die Pest an die Backe zu wünschen. In diesen zwei Dingen sind wir super. Damit hat der Mensch bestimmt einen Preis verdient. Ganz bestimmt. Müssen wir jetzt dann nur den Sprengkopf holen? Oder müssen wir... Na, passt. Wir müssen den Sprengkopf holen. Da gibt's nix. Da haben wir schon. Oh Gott. Hast du das gehört? Ja, und auch gesehen, meine Süße. Wir werden beschossen. Gegner unbekannt. Deine Erfolgswahrscheinlichkeit, Sichtkontakt verloren. Keine Anzeichen für feindliche Aktivitäten. Net? Was war das dann? Nur übers Terminal. Ich bin kein Ingenieur, aber Ja, was bist denn dann, ha? Bin drin. Aber die Maschinen können bestimmt repariert werden. Da haben wir eine Laborstation, die interessiert jetzt aber keinen. Der ganze Schrott interessiert. Mentats. Das interessiert und das interessiert. Und wenn das nicht interessiert, das Pimperl ganz glatt rasiert. Du sollst dich net hiesetzen, du! Mein Gott, na. Siehst, der hat jetzt hieguckt aus Protest, weil ich den Spruch jetzt gebracht hab. Schlimm, schlimm. Diese scheiß rattigen Ghule. Gemüsesuppen, lecker. Na, Curry, was zitterst denn so? Vielleicht ist er uns freundlich gesonnen. Aus. Ach ja, wir brauchen, stimmt, genau, geeignete Stuhlproben brauchen wir auch wieder. So. Damit sich ein Arzt unsere Innereien anschauen kann. So. Naja, wenn's am geil macht, gell? Ich weiß jetzt auch, was wir als Nächstes machen nach der Mission. Kruzifix? Schau dir das an, hörst, so ein hartnäckiger Blödsinn. Jetzt da. Wie schön. Naja, mögen deren Seele in Frieden ruhen. Das ist etwas aus der Zeit vor dem Krieg, oder? Ja. Da geht's noch weiter oben. Haarklammerbox. Donutmix in der Waschmaschine. Wow. Also der ist sicher sauber. Ah, mal schauen, was da ist. Da kommen wir sicher über Terminal hin. Mal schauen, ob ich das kann. Geschafft. Purer Zufall. Aus dem Weg, Curry. Da darf ich. Soll ich's riskieren? Weißt was, wir werden's riskieren. Voll geil. Aber das wird jetzt a bissel zu lang dauern, wenn wir das mit dem Dings weitermachen. Wir nehmen uns die einmal. Jetzt schau ich nur grad. Also. 15 %. Ja, probieren wir's einmal. Die nutzt an Scheiß. Ich hätt sollen doch mit einer Power-Rüstung da runtergehen. Kurz an Blick, hab ich net irgendein Hilfsmittel da? Hundefutter könnt man nehmen. Oh. Strahlung widerstehen. Jetzt schau ich nur grad, was ich da vielleicht nehmen könnte, weißt? Das Terminal muss hier irgendwo sein. Ja, danke für die Erinnerung, mein Schatz, wirklich. Also, ein liebes Gesicht, wirklich. Also, vor der Frau musst Angst haben. So, wo geht's da jetzt weiter? Ah, da. Okay. Wir sollten hier Schwimmwesten tragen. Ah, warte mal, da steht da noch was. Weißt, unser Charakter ist nämlich schon so geil drauf, Schwimmheideln zu kriegen, weißt? Hier ist der Sprengkopf. Keine Probleme mit dem Sprengkopf, ja? Ich bin am Leben, oder? Nimm Mut zusammen. Dann schaffst du es. So, du musst Folgendes tun. Geh runter zum Reaktor. Nimm dort Dämpferspule und Sprengkopf mit. Erst Dämpferspule einführen. Vorsichtig. Shashin. Dann Sprengkopf in Reaktor stecken. Dabei beobachte ich Energieniveau von Kontrollraum aus. Nicht Sprengkopf zuerst reinstecken. Falls doch, Siwang tot. Du und wir beide. Aha. Zuerst Dämpferspule. Du musst dafür sorgen, dass du nicht so viel Strahlung absorbierst. Hä? Was da? Wow. Zhao. War nicht sicher, dass meine schöne Yangtze hält, aber wir haben's geschafft. Du bist Kapitalist. Ich weiß, du erwartest Bezahlung für Hilfe, aber ich biete dir meine Hilfe als Dank. So ist es bei uns. Nimm Transponder. Senden Zielsignal für Raketen von meiner Yangtze. Nur klein, taktische Raketen. Aber du solltest dann trotzdem weit weg sein. Wirf Transponder wie Granate zum Aktivieren. Warte dann auf Baoza. Kaboom. Ich wünsche dir eine gute Reise. Vielen Dank. Ich freue mich auf mein Zhonggu. Ich fahre bald los. Geh an Land. Leb wohl, Amerikaner. Ich muss zugeben, ich habe schlimmere Kapitalisten getroffen. Mei. Sehr sympathischer Kerl. Aber wart einmal. Wart einmal. Irgendwas hab ich da herum übersehen. Ich weiß es aber nicht mehr. Irgendwas is mir da dumpf in der Erinnerung. Na, is klar net. Ich weiß es nimmer. Irgendwas hab ich übersehen. Und ich weiß, das kriegst du von da. Mir fällt's aber nimmer ein. Wurscht. Das soll uns jetzt net davon abhalten, diesen Ort zu verlassen. Und weiter in neue Abenteuer zu reisen. Ist das da überhaupt? Ja, da haben wir auch alles durchsucht eigentlich. Wurscht, gehen wir. Curie, wir müssen weiter, wir müssen weiter. Wir haben keine Zeit zu verlieren. Das Commonwealth wartet mit weiteren Herausforderungen auf uns. da trotzdem nochmal umschauen. Egal. Sympathischer Kerl eigentlich. Na, geht's eh, Curie? Hey! Was willst du? Naja. Was ich über das Schwimmen gelesen habe, hatte ich mir etwas weniger versteift vorgestellt. So, da. Johnny. Hast du gegen das Monster gekämpft? Ich habe gar nichts gehört. Es hat mich verschluckt. Dann habe ich sein Herz rausgeschnitten. Wow, wie cool ist das denn? Da hätte ich gern zugeschaut. Von hier aus kann man kaum was sehen. Also dann, danke fürs Erlegen. Ja, bitteschön, Donny. Donny, Donny. Hey! Wir kämpfen. Warum führen wir nicht lieber eine Diskussion wie zivilisierte Leute? Sie glaubt wirklich an Diskussionen. Kampfhandlungen werden fortgesetzt. Gewalttätige Neigungen verkürzen deine Lebenserwartung erheblich. Macht nix, dafür können wir viel Loot mitnehmen. So. Sympathischer Kerl. Plünderernotiz. Mein Gott. Hey. Kann ich dir irgendwie Also da war die Ada praktischer, die hat mehr tragen können. Naja, egal. Kurz zurück nach Hause. Und in der nächsten Aufnahme machen wir dann gleich die nächste Sache. Hä? Wo bin ich denn da gelandet? Im Irrenhaus oder was? Schau das an. Geh einfach deinen Weg und ich geh meinen. Will keinen Ärger. Gibt jedes Jahr weniger zu finden, aber man kommt über die Runden. Irgendwie. Haha. Ja, jetzt darfst machen, was du willst. Und die Curie geht baden. Gut. Matrosenhut. Wie schaut denn der aus? Also, aber ehrlich gesagt, der passt ihr sogar. Mit dieser Bane-Masken. Schaut sich aus gleich. Ah, aha! Schurkenpack. So. Ab nach Hause, den ganzen Scheiß schnell ausladen. Und in der nächsten Aufnahme machen wir dann gleich die nächste Mission. Hihi, ich hab da was vorbereitet. Nein, ich hab nix vorbereitet. Aber ich würd es jetzt einfach machen, weil ich's lustig find. Aufgepasst. Machst du mir ein Geschenk? Ja, du kannst drei aa haben, ob ich's da gib, weiß ich aber net. Ah, das haben wir gesagt, bleibt ihrer. Ah, das is ihrs gewesen, genau. Bitte einmal Schrott. Boah, unser Mädchen kann laufen, Wahnsinn. Was hab ich jetzt gesagt? Genau, da ein bissel kochen. Eigentlich wollt ich ja das außerhalb machen. Aber ich werd das ein bissel schneller machen und dann lass ich das drinnen und fertig. Wie du siehst. Das zahlt sich aus. Perfekt. Haben wir da irgendwas mitgenommen? Ja. Boah. Perfekt. Können wir da irgendwas herstellen? Bufftats. Schön. Orange Mentats. Schön. Da brauchen wir dann sonst eh nix. Wo, da können wir was herstellen, schau. So. Perfekt. Dann, na, vorerst werden wir, da haben wir das alles zum Verkaufen drinnen. Vorerst werden wir diese ganzen Waffen einmal da lagern. Und dann später werden wir schauen, was wir damit machen können. Dann werd ich ein bissel was da eina tun. Nehmen wir die mit. Wir lassen den Hammer da, wir lassen dich da. Und dich da. Wir werden jetzt mal eine Zeit lang nur mit die zwei Waffen herumlaufen. Da is es unser Verkaufskiste. Weißt du was, das will sich halten. Perfekt. Das tun wir da eina. Wo hab ich denn die Munition? Was is da überhaupt drinnen? Weiß ich net. Was is da? Weiß ich net. Das is das, das is das. Weißt du was? Munition. Da. Umi, Umi, 10 Millimeter. Plasmakartuschen, Mini-Atombomben, die drei Leichtfackeln, die 50er bleibt bei uns, die Gamma kommt da eina und die Fusionszellen kommen aber da eina. So, wie du siehst, ich hab mir dabei was gedacht. Nämlich nix. Die Schrot, bla, bla, bla. Genau. Also das blat einmal so richtig in den Magen auf. Da haben wir das. Was haben wir denn da zum Herstellen? Schwarzen Kaffee, immer gut. Einen guten Espresso, ja, genau. Ja, da können wir schon einiges herstellen für uns wieder. Das klicken wir jetzt schnell durch. Dann werden wir das wieder auf Seiten legen. 10 nehmen wir davon mit. Plus 2 Prozent EP für 15 Minuten. Das kannst immer brauchen. Und wie du siehst, so schnell können wir gar nicht leveln. Also noch schneller geht's eh nimmer. So. Ich mein, es ist zwar ein bissel repetitiv, weil immer nur klicken und klicken und klicken und klicken und klicken, aber du siehst, wie schnell, dass wir eigentlich am Ziel sind zum nächsten Level. Wo hab ich? Wart einmal. Ich hab ja. Das tun wir in die Werkbank und das lassen wir jetzt mal da drinnen. Genau. Ja. Und zwar müssen wir jetzt schnell zur Burg. Dann beenden wir die Aufnahme, haben wir gesagt. Und dann geht's gleich weiter im Anschluss mit der nächsten Episode. Und da werden wir die nächste Sache machen. Genau. Wie du siehst, ich hab da ein bissel was dazu gebaut und das ein bissel ausdekoriert. Sehr gut. Kleidung, Futter. Was wir dann später mit so viel Futter machen, weiß ich nicht. Darfst mich nicht fragen. Ah, ich bin ein Trottel. Also wurscht. Das tun wir mal alles zusammen und dann später werden wir das aussortieren, weil da hab ich nämlich einen eigenen Schrank gemacht dafür. So, weg damit. Das können wir auch dabei da rein tun. Das tun wir dann alles umbauen, ist ja klar. Weil eigentlich kommen da die ganzen Dinge da rein. Und da haben wir auch noch was, was wir dann später verkaufen können. Also wie du siehst, ich hab mir dabei was gedacht. Hihihi. Wir reisen gleich zu unserem nächsten Standort, wo wir hin wollen. Jetzt schau ich mir nur grad Aufgaben. Das ist nämlich noch nicht einmal in die Aufgaben drinnen. Das machen wir später. Jetzt mal auf die Karte gucken. Auf die guckta Karte. Auf die Karte guckta. Das müsste sein. Wenn ich mich recht entblöde, müsste das sein. Ja, normal müsste es von der Galerie Pickman aus ja schon zu sehen sein. Mal schauen. Irgendwo Bunker Hill, da Richtung Süden, die Küste entlang, aber müsste es zu sehen sein. Das werden wir dann in der nächsten Aufnahme machen. Geil. Ich sehe es schon. Das habe ich schon auf Bildern gesehen. Echt? Wow. Curie. Du bist wirklich die... Puh. Du bist wirklich der Saft, der meine Blase zum Überfluss bringt. Ah, da hinten die Power-Rüstung, die haben wir uns ja schon geholt, glaub ich. Das ist für heute das Letzte, was wir machen. Genau, die Power-Rüstung haben wir uns geholt. Passt, wir werden da abspeichern und in der nächsten Aufnahme, die sicher gleich stattfinden wird, wahrscheinlich eine Zigarettenlänge später, hier ist unser Ziel. Bis zum nächsten Mal. Baba.